Herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe von Weisheiten zum Mitnehmen. Thema heute ist das Zitat von Kurt Tucholsky: Ich habe Erfolg, aber ich habe keine Wirkung. Heute möchte ich euch an einer inspirierenden Unterhaltung teilhaben lassen, die ich mit meinem Gesprächspartner geführt habe. Wir haben darüber gesprochen, wie Sprache und Kommunikation nicht nur Mittel zur Vermeidung von Missverständnissen sind, sondern auch mächtige Werkzeuge zur Entwicklung und zum Teilen unserer Gedanken, Gefühle und Bedürfnisse. Letztendlich der Weg zu einem gesunden Selbstbewusstsein. In unserer Diskussion haben wir gesehen, wie Erfolg und Wirkung manchmal unterschiedlich wahrgenommen werden können und wie Geduld und Hartnäckigkeit in der Kommunikation eine Rolle spielen. Wir haben über die Bedeutung von Lernen durch Lehren gesprochen und wie unsere Gedanken unsere Wahrnehmung von Situationen beeinflussen können, inspiriert von einem Zitat von Epiktet. Ich erinnere mich da an eine Anekdote, in der ich jemanden gefragt habe, ob er etwas aus den YouTube-Videos, die er sich ansieht, von mir mitnimmt. Seine Antwort war: Ich nehme schon etwas davon mit. Allerdings ist mir Sprache nicht so wichtig. Da erkenne ich zwar jetzt den Unterschied zwischen den Begriffen, verwende aber trotzdem je nach Situation das, was mir besser in meinen Satz passt. Interessant finde ich es trotzdem. Nun, diese Antwort verdeutlichte mir, wie Menschen Informationen aufnehmen und in ihrem eigenen Kontext anwenden. Seine Vorgehensweise zeigt deutlich an, wie vielfältig und anpassungsfähig Sprache sein kann. Nein, sogar anpassungsfähig ist. Und trotzdem, ich hatte zwar Erfolg, aber keine Wirkung. Denn das war eine mechanische Anpassung der Sprache, nicht jedoch eine tiefere, überzeugte Nutzung der Begriffe. Ich denke, Kurt Tucholsky wollte mit seinem Zitat vielleicht darauf hinweisen, dass Erfolg allein nicht ausreicht, um wirklich etwas zu bewirken oder einen bleibenden Eindruck zu hinterlassen. Es drückt wohl die Idee aus, dass es mehr braucht als persönlichen Erfolg, um positiven Einfluss auf die Welt oder die Gesellschaft zu nehmen. Man kann vielleicht im eigenen Leben erfolgreich sein, aber das bedeutet nicht zwangsläufig, dass man auch Veränderung oder Wirkung in einem größeren Kontext erzielt. Ich deute es so für mich. Ich kann tun und lassen, was ich will. Es hat auf die Menschen keine Wirkung. Sie verändern sich nicht. Das ist eine interessante Interpretation, oder? Diese Sichtweise betont die Idee, dass individuelle Handlungen nicht immer einen messbaren oder spürbaren Einfluss auf andere haben. Es kann frustrierend sein, wenn man versucht, Veränderungen in der Gesellschaft herbeizuführen oder Menschen zu beeinflussen und scheinbar keine Wirkung erzielt. Tucholskys Zitat kann in dieser Hinsicht auch als Aufforderung verstanden werden, sich bewusst zu sein, dass der Erfolg oder die Handlungen einer Person nicht unbedingt sofortige oder offensichtliche Veränderungen in anderen Menschen bewirken. Aber dies bedeutet nicht zwangsläufig, dass es keine subtilen oder langfristigen Auswirkungen gibt. Wie deutet ihr denn das Zitat von Tucholsky? Schreibt mir doch eure Meinung in die Kommentare. Wir haben auch darüber gesprochen, wie Menschen oft aneinander vorbeireden, ohne die tiefere Bedeutung hinter den Worten zu erfassen. Das bringt Kurt Tucholsky mit einem weiteren Zitat ganz genau auf den Punkt. Wie reden Menschen mit Menschen? Aneinander vorbei. Tja, wie sagte ein 17-jähriges Mädchen mal zu mir: Es ist eine Sache zu wissen, was man sagen will, und eine ganz andere,
es auch ausdrücken zu können. Eben. In meiner Arbeit als Busfahrer habe ich oft erlebt, wie Menschen in ihren eigenen Gedanken vertieft sind und sich nicht immer bewusst sind, wie ihre Worte und Handlungen auf andere wirken. Und trotzdem bleibe ich entschlossen, meine Leidenschaft für klare Kommunikation und das Verständnis von Emotionen zu teilen, weil Lernen durch Lehren. Epiktets Zitat, das uns begleitet, betont die Bedeutung unserer Gedanken über eine Situation. Ich erinnere mich da an ein Gespräch mit meiner Schwester, bei dem ich ihr erklärte, dass es nicht die Situation selbst ist, über die wir uns ärgern, sondern unsere Gedanken darüber. Leider hat sie sich mein Video zum Thema immer noch nicht angeschaut. Aber ich wünsche mir, dass meine Botschaft trotzdem irgendwann bei ihr ankommt. Die Botschaft ist hier klar. Jede Konversation, sei es mit einem KI oder einem menschlichen Gesprächspartner, kann eine Gelegenheit sein, tiefer in die Welt der Worte und des Verstehens einzutauchen. Auch wenn die Veränderungen nicht sofort sichtbar sind, kann unsere Kommunikation langfristig einen positiven Einfluss auf uns und auf andere haben. In der Tat, dies kann später kommen, viel, viel später. Ich erinnere mich da an eine Anekdote mit einem Kellner. Ein Kellner meines Lieblingsbistros sagte zu mir, ich brauche deine Hilfe. Da ich wusste, um was es geht, sagte ich helfe nicht. Ja, dann gib mir halt einen Tipp eben. Auch das mache ich nicht, antwortete ich. Ich denke, du machst dieses Coachings. Ja, sagte ich. Ja, aber hilfst du da nicht? Gibst du keine Tipps? Fragte er mich. Nein, das tue ich nicht. Ich stelle Fragen. Ich unterstütze dich dabei, dein Problem selber zu lösen. Okay, sagte er, dann hilf mir halt mein Problem zu lösen. Nochmals, ich helfe nicht, sagte ich. Er erzählte mir trotzdem ausführlich von seinem Problem. Dann bat ich ihn, mir ein Stück Papier und Bleistift zu bringen. Ich schrieb darauf meine erste Frage. Er nahm den Zettel mit und brachte ihn mir mit seiner Antwort zurück. Dann schrieb ich die zweite Frage und er die zweite Antwort. Das ging so 4 oder 5 Mal hin und her. Nach der 5. Antwort bin ich aufgestanden, habe bezahlt und bin gegangen. Und jetzt kommt die Wirkung. Nach circa 6 Monaten sagte er zu mir, Georg, ich weiß, warum du mich hast alles aufschreiben lassen. So? Ich fragte ihn nach dem Warum. Er sagte, so hast du mich gezwungen, mich mit dem Thema auseinanderzusetzen. Bingo, Wirkung. Erfolg muss nicht sofort Wirkung zeigen. Die Frage bleibt dennoch, wie lange diese Wirkung anhält. Ich befürchte nicht sehr lange. Noch ein Gedanke zum Thema Erfolg und Wirkung. Ich beobachte, dass wenn ich anderen Menschen bitte, in ihrem Umfeld von meinem Kanal zu sprechen, kommt immer, wirklich, immer die Antwort, ich kenne keinen, dem das interessiert. Oder vergisse es, die Leute um mich herum sind dumm, Georg. Ups. Meine Conclusio zu solchen Antworten ist folgende. Wenn es bei dir keine Wirkung hat, wie sollst du dann inbrünstig über meinen Kanal erzählen? Jetzt könnte jemand einwenden, Georg, wenn aber Menschen im eigenen Umfeld keine Wirkung oder Interesse an einem Thema bemerken, werden sie weniger geneigt sein, darüber zu sprechen oder es anderen zu empfehlen. Das bedeutet jedoch nicht zwangsläufig, dass diese Menschen dumm sind. Es kann vielmehr bedeuten, dass das Thema oder der Kanal einfach nicht zu ihren Interessen oder Bedürfnissen passt.
Es ist wichtig zu erkennen, dass nicht jeder die gleichen Vorlieben und Leidenschaften hat. Ja, stimmt. Mein Kanal und meine Botschaft mögen für einige Menschen sehr relevant und wertvoll sein, während andere möglicherweise einfach andere Schwerpunkte haben. Dem stimme ich absolut zu. Absolut. Ich bin jedoch der absoluten Überzeugung, dass, wenn in dir selbst das Thema Feuer entfacht, du, ungeachtet der Erfahrung mit deinem Umfeld, du immer einen Weg findest, darüber zu erzählen. Es muss nicht unbedingt eine Wirkung bewirken. Es muss nur erfolgreich sein. Erfolgreich im Sinne der Denotation des Wortes Erfolg. Erfolg im Sinne der Denotation, das Erreichen von Zielen und das persönliche Engagement sind wertvolle Faktoren. Selbst wenn die unmittelbare Wirkung auf andere Menschen nicht sofort spürbar ist, kann das Teilen deiner Leidenschaft und deines Wissens in sich selbst eine Form des Erfolgs sein. Es kann dich erfüllen und dich dazu motivieren, weiterhin in das Thema zu investieren. Wie denkst du darüber? Meine Überzeugung hat die Absicht zu inspirieren. Ich betone bewusst die Bedeutung der inneren Leidenschaft und des persönlichen Engagements, wenn es darum geht, über ein Thema zu sprechen oder es mit jemandem zu teilen. Das ist eine sehr wichtige Perspektive. Es ist eine positive Einstellung, die dich motivieren kann, deine Botschaft zu teilen, unabhängig von den Reaktionen oder der Wirkung auf andere. Es geht darum, authentisch zu sein und das zu tun, was du liebst und woran du glaubst. Ich denke, diese Einstellung kann dich auf deinem Weg ermutigen und dir helfen, deine Botschaft auf eine Weise zu teilen, die für dich persönlich erfolgreich ist. Lernen durch Lehren eben. Also ermutige ich euch, eure Gedanken und eure Leidenschaft für Kommunikation zu teilen, selbst wenn die Welt nicht sofort darauf reagiert. Denn letztendlich ist es die Summe solcher Bemühungen, die die Welt zu einem besseren Ort macht. Lasst uns gemeinsam daran arbeiten, die Art und Weise, wie wir sprechen und hören, zu verbessern und so die Welt der Worte und des Verstehens zu bereichern. In diesem Sinne, in dir muss brennen, was du in anderen entzünden willst. Augustinus. Weisheiten zum Mitnehmen, bleibt mir gewogen. Euer Georg Muratidis. Bis zum nächsten Mal.